Stefan, wo warst du diese Sendung, als ich dich so gebraucht hab? Hä? Stefan, wo warst du in meiner tollen Sendung? Du gingst bereits in Rente, doch ich möchte noch kein Ende. Fandst du das etwa gut, dass ich alleine verende? Ich hab mich so nach dir gesehnt, mit einem Totikram. Du bist wohl lieber allein daheim. Schön, doch Stefan, bitte, bitte, ich will dich in meiner Sendung sehen. Stefan, vielleicht merkst du mich ja nicht. Doch Stefan, ich brauche dich. Immer wenn ich dich gebraucht hab, wenn ich einsam war. Stefan, du warst nie für mich da. Ich wollte nur ein Lied spielen, ich schwöre, das ist wahr. Stefan, du warst nie für mich da. Stefan, nie warst du für mich da. Stefan, Stefan, bitte komm in meine Sendung. Stefan, du warst nie für mich da. Stefan, du warst nie für mich. Stefan, du warst nie für mich da. Vielen Dank.